Was ist das? Keine Ahnung. Das ist ein Mettigel, eine kleine nostalgische Leckerei für die WG-Einweihungsfeier morgen Abend. Ich freue mich so. Muss aber noch gekocht werden, oder? Nee, isst man roh, mit rohen Zwiebelringen. Senhor, tem de piedade de nós. Was machst du für die Party? Bin dieses Mal mit Chantika zum Supermarkt gegangen, wo ich die bisher komischste Gemüsesorte fand. Ich dachte, ich könnte was damit kochen. Die normalerweise sehr selbstbeherrschten Deutschen verlieren ein bisschen die Kontrolle, wenn sie weißen Spargel sehen. Chantika, wie war dein Vortrag an der Berufsschule heute? Nicht so gut. Er war eigentlich erst für nächste Woche geplant. Aber ein Mitschüler war krank und der Lehrer hat gesagt, ich soll es heute schon machen. Und dann... Der Inhalt war sehr gut, aber Ihre Präsentation eher schwach. Sie haben sich hinter Ihren Notizen versteckt. Sie müssen Augenkontakt herstellen, Raum einnehmen und laut und deutlich sprechen. Ich fliege bestimmt raus aus dem Kurs. Das glaube ich nicht. Er hat dich gelobt. Freue dich darüber. Und bedanke dich für die Tipps. In Deutschland wird es hoch angesehen, wenn du sowohl positives als auch negatives Feedback annehmen und geben kannst. Nimm es nicht persönlich. Wie soll man sich sonst verbessern? Er war so direkt. In Indonesien spricht man eher durch die Blume. Tja, Blumen gibt's nicht so viel in deutschen Vortragssälen. Aber du warst auch nicht vorbereitet. Wenn der Dozent mir gesagt hätte, dass ich heute präsentieren soll, hätte ich Nein gesagt. Das sieht aber aus wie Faulheit, oder? Ganz im Gegenteil. Dich an den Plan halten, deine Rechte verteidigen, das ist für Deutsche sehr wichtig. Lies doch mal die Heftchen, die hängen da seit Wochen. Clara, warum hat die Party eine Endzeit? Die brasilianischen Gäste werden erst um Mitternacht kommen. Naja, übermorgen ist... Sonntag. Ich weiß, aber Chantika, deine Freundinnen werden auch länger bleiben, oder? Ich habe sie nicht eingeladen. Was? Und ich werde auch nicht da sein. Ich übernachte bei einer Freundin. Nein, warum? Mit dem Alkohol und dem Schweinefleisch auf dem Grill mit den anderen Sachen? Für uns ist das alles ein bisschen schwierig. Warum hast du nichts gesagt? Aber Chantika, du bist einer von uns. Können wir irgendwas tun, um es für euch leichter zu machen? Alkoholfrei. Ohne Igel. Hey! Danke, aber... Aber du hast die WG gegründet. Du kannst die Einweihungsparty nicht verpassen. Ich sehe euch am Sonntag.